Das sind die längsten 2% ever. Ja. Ja, voll eben, wenn man dem Finger ein bisschen müde geworden ist, habe ich das rein da und dann in Minecraft einfach können von geradeaus Wir haben bauen. Ja ein Goldrämli dabei, du. Siehst du das erst jetzt? Ah, Gold. Der ist schon lang Gold. Der geht ja ab, du. Wie ein Zäpfchen. Da erwarten wir jetzt aber gerade ein bisschen etwas. Wir spielen jetzt erst mal bei dir. Ich wollte jetzt gleich ein bisschen blöd tun. Schneller als du. Nach Feuer. Wow. Wieso Weißt will du, er Danny sagt, ihr riecht nach Feuer und das kommt davon, weil ich euch immer muss anzünden. Aha. Wieso wollte man jetzt beim Blue anfangen? Vorher hat er immer beim Red gestartet. Maha, wieso beim Blue anfangen? Weil ich immer Bot anfange. Immer Bot anfangen, okay. Ich fange immer Bot Das ist an. auch eine Devise. Kann man auch machen. Es gibt auch dort, die immer Top anfangen, Ah, das also es Botlane wird kann man wirklich den ein Grund bisschen oder so irgendwie machen. etwas Schweppiges laufen Auch eine Möglichkeit, ja. Soll ich da mal von da oben herkommen? Ah nein. Ah, hätte ich wirklich nicht sollen. Ja, komm jetzt zurück. Ja, ihr habt ihn. Ja. Nein. Soll ich drüber flashen? Nein, nein. Gut. Nein. Doch, er hat geflasht. Nein, ob wir sollen flashen. Nein, Jetzt können wir ganz normal Aber ich muss anfangen. sagen, ist schon mal gut. er hat Flash verbraucht. Kha'Zix hat schon kein Flash und der ist am Anfang squishy. Also wenn der Gokko ganken, stirbt er schnell. Ohne Flash. Wieso ist er nicht einfach slushy? Geh du heim, Jürg. Scheisse. Ja, jetzt ist es spät. Weiss. Das nächste Mal gang einfach heim. Komm doch du heim. Ja, ich bin voll. Ich bin voll. Au. Ja. Jetzt schon. Du bist First Blood, du bist sowas von First Blood. Wieso sollte ich das First Platz? Nur weil ich es jetzt gerade lustig hatte. Aua. Gut, du bist First Blood, definitiv. Ja. Ah, wieso läuft der Uhr? Das habe ich mir jetzt auch gerade gefragt, weil somit kann ich jetzt das Smite noch nicht brauchen. Er spielt nämlich höflicherweise AD, also. Ups, sorry. So gut. Nein! Ah ja. Habe Äxte, suche Opfer. Ah. Level 2 kann ich den Namen anfangen, geht doch. So. Schnell oben will ich einfach Push im Hard machen, damit wir den Tower schnell haben. Hey. Schön. Gibt's noch etwas zum Lernen für mich? Wer ist das First? Nächst beste Fall fangen. Ja, ich Das weiß. Wichtigste. Ja, aber das ist dran gewöhnen halt. Das macht Ja, aber weißt, ich nehme lieber einen Last Hit als eine Axt fangen, ehrlich gesagt. Ja, eben. Mit der Zeit ist, also wenn ich spiele, ist es mittlerweile so, ich lasse dort wirklich nur noch mit Text. Okay. Dass ich gar nicht mehr pushen damit. Und das, ja. Da kannst du jede fangen eigentlich. Plus, ja. Gut. Ah ja, was ich gesehen habe, die Ulti nicht probieren zum Last Hit zu benutzen über die halbe Map, die ist viel zu langsam. Zum Last Hitten. Mach ich's. Also ja, zum Kill machen über die ganze Map zum Oh, Beispiel. aber da ist gestern einer verpasst. Hey. Weil die ist Oh ja. übertrieben Oh ja. langsam halt einfach. Am besten benutzt ich sie, wenn du anfängst zu kämpfen mit dem Gegner, sofort nach dem Auto-Attack. Ja. Du, da hat's eine Seele für dich. Ja, schön easy. Ich gehe rasch meinen Ward setzen. Oh, du bist schon wieder da. Pff. Ja, ich bin nicht ganz so weit. Ey, Ja, ich komme. Wäre nicht schlecht. Holst du einen Kill? Dort läuft einer. Bitte, bitte. Support habe ich einmal auch noch bekommen, ich weiss zwar nicht, was. Kha'Zix Botlane. Perfekt. Ja, also ich denke, der wartet dort schön auf mich. Oh, das war nichts gewesen. Nicht. Und so viel zum Ja. Thema, ich bin First Blood. Ja, aber schau, wie wenig dass wir verloren haben. Das ist schon crazy. Ja. Amix ist komisch. Der Minion ist schon tot, aber ich komme gleich noch Dings über. Ja. Ja, jetzt fange ich es aber wirklich schlecht, die Äxte. Ich hol mir im Fall das BF Sword rasch. Okay, da komme ich auch grad mit. Ich glaube, ich komme gerade noch mal mit. Oder Achtung. ich Ward, Ja, glaub. ich glaube auch, so wie er gerade übergesteuert hat. Nicht so die beste Idee, ja. Okay, probiert's noch. Bist du geguckt worden? Nein. Hat das verwünscht? Ja. Wer hat dir Schmerz bestellt? Ah ja, chillig. Sehr schön, ja. Nice. Merci fürs Ganken. Er wäre sonst nicht zu mir gekommen. Jetzt gehst du hoffentlich heim. Oder provozierst ihn, dass er kommt. Ich mein Schild an, macht mir seine Ulti gar nichts. Perfektion? Ich habe sie. Ah, bin ich dumm, ich habe das falsche Ding aufgeskillt. Ja, nicht. That's not okay. Das ist scheiße. That's really no okay. Ah. Bringt Oh, es das ist ein zwei Ward. Äxte haben? Ich spiele immer mit zwei. Okay. Aber Mir zuerst musst du wirklich, Text musst du wirklich draussen haben, dass du mit zwei nicht kannst spielen. Ich spiele mittlerweile mit drei. Mit drei? Ja. Das geht doch gar nicht. Doch. Das Maximum ist, glaube ich, etwa 5 oder 6. Verdammt. Wirklich? Ja. Aber dort Weh, musst weh. Hey! du viele Text haben. Ihr euch ein bisschen aufs Spiel konzentrieren. Sind wir? Hey, ist doch nicht ganz bachen. Um auf den Gegner zulaufen. Der Shelly hat keine Ulti mehr, gell? Ja, und der Warwick hört dich logischerweise wieder. Das sollten wir- Schön! Gotcha. Dann müsst ihr etwas sagen. Wenn Ich soll nicht zu den Ecksteinen laufen. Ja, ich weiß. Bringt es Äxte auf den Tower anwenden? Es macht nicht mehr Schaden, aber du hast sie halt nachher wieder. SS mit. Ja. Oh nein! Oh schon. Dann ist wieder da. Ich mal schauen, ob der gewartet hat. Oh, der Shen hat ja gar keinen TP dabei. Ja. Selber die schuld. Ja. Nur Ich nehme den SW. gross. Ist mir einfach zu schnell. Jürg? Ich komm mal tot. Okay, dann hole ich zuerst Bringt nicht viel. Störchli und Fröschli und nachher kannst du die Blue haben. Wieso, wenn du jetzt nicht zu fest pushst und ein bisschen Kohle hast, kann ihn zübern und dann verklopfen wir uns Ich zurück. weiß nicht, ob er gewartet hat. Ich weiß es nicht. Sieht nicht danach aus, so wie er rumtänzelt. Nee. Der will nicht gegen dich kommen. Nein, und Ezreal fällt. Ah, nein, Achtung. Ezreal ist kaputt. Nein, das ist. Kha'Zix, Botlane. Reizt ihn ein bisschen. Ja, das ist mühsam. Wer hat dir Schmerz Du. Kämpf mit dem. K6 immer noch Bot. Ja. Musst warten, bis im Jahr charged. Eigentlich chargt mir jedes Mal nach dem da an. Nein, vergiss es. Dude. Er hat's gecheckt, ich glaube, er weiß es. K6 kommt jetzt mit. Das ist halt Toplane, ist jetzt Und sehr du viel deinen los. Blue holen. Nein, mach ihn du. Bringt mir nichts, der läuft nur aus, weil ich nicht aneinander komme. Achtung, Kha'Zix. Ja. Oh, Aua. ich bin fast oben, gell. Wo ist mein Spell? Fuck, sind das viele Seelen. Ja, siehst du, jetzt habe ich einen Buff, also. Ja, während etwa Oh, ja. Oh. Ah, Das ist Super. nichts. Hallo? Scheiß Tower, ey. So, komm mal retour. Ja, ich habe 2-2, ich sollte auch mal zurück. Wie viel brauchst du für das Infinity? Ich glaube noch 50 oder so. Ja, dann nehmen wir noch schnell Ja, die kann's. Wave. Baron. Dragon. Dragon. Ah ja. Ja, können wir auch noch schnell. Hast du noch? Warte, ich tue dir gratis Wort an Wieso ist der schon wieder da? Der hat mich doch erst gerade umgebracht. Dort hat der Kha'Zix vorhin auch nicht geworden. Ja, der ist jetzt in der Mitte und Der Dings kommt kommt zu euch ab, Dragon. Ja. TP. Rausziehen, rausziehen, Zieh ihn rausziehen. raus. Der K6 ist bei euch unten. Weg, weg, weg! Der auf der, auf den. Wir können kämpfen noch. Ja, jetzt K6. Ja, nein. Ah, ich habe keine Mana mehr gehabt. Ja. Keine Haben wir Chance. den Dragon? Weg ist er. Dragon Hammer, ja. Gut. Ja, 3 für 2 und den Dragon, ja. Ist okay. Für den Toplane gehen. Am besten. Du einfach die Minions ein bisschen weghauen sonst. Oh ja, deine Toplane, Alter. Ja, die Post richtig in. Kannst wieder top gehen, ich bin auf dem Weg runter. Ja, ich geh mal Top Lane oben durch. Ah, okay. Maha holt den Rest der Farm. Ja, das ist gut. Ja, die Farm ist irrelevant. Nein, sicher nicht irrelevant. Hey, ich meine, weißt du, wenn er jetzt nachher kommt für das Leben kommt, kann ich die Farm auch einladen, kann er ihn nehmen. Der sagt mit dem Zauberstab. Ja. So meine ich. 50, was soll ich verkaufen? Der weg. Das Coole ist, wir müssen im Moment nur den K6 fokussen, der Rest hat noch keine Kills. 20, gell? Ja, der Kai hat jetzt doch irgendeine Dreifachtötung oder so gemacht. Ja. Hast du natürlich gerade wieder ein bisschen Kohle. Gehst du noch ein bisschen warden? Ja. Ich würde gerne wissen, wo der andere Trashy ist. Der ist gerade da. Ah ja, gut. Der ist gerade mein Ward kaputt gemacht. Wo du gerade gesetzt hast. Ah, drei in der Mitte. Ah, schade. Lauf, lauf, lauf. Ja, bleibt auf euren Lanes. Ich wollte nur sagen, sie sind in der Ja, ist Mitte. gut. Und bin gerade ein bisschen im Panic gewesen, weil es mir am Anfang. Jetzt ist dafür kein Oh nein. Ja, ich hab gedacht, ich überlebe es irgendwie noch. War wohl nicht der Fall. Ah, schade. Ja. Kein Kill. Ich habe so viel mehr Farm im Moment noch, da kann ich das erübrigen. So. K6, komm. Blöder Penner. Ich lenke noch ein bisschen ab, dann ist noch. Nein, er läuft weg. Ich kann in die Mitte wahrscheinlich. Oder, Oder zu dir in den Jungle machen. Nein, schau, da ist er. Ah. Oder jetzt etwas umschauen. Ezreal ist einfach mühsam. Nein! Warte, ich komme mit Ulti mit. Ah yeah! Ah, nicht schlecht. Ah, Ich habe gedacht, sie rennt jetzt wirklich ganz weg. Ich hätte nicht Ja, gedacht, dass sie noch pushen. Sag ja, er ist hure mühsam zum Verwutschen. Der Ezreal, ja, tödlich Du, der mühsam. Penner. Aber jetzt habe ich dann gerade wieder einen Tiber und mit dem Verwutschen schon. Ein AP Ezreal. Ding ist auch schlimm, Blue Ezreal. K6 Spot. Sag doch mit dem Tiber verwutschen. Bot? Ja, der Tibers. Mit Ah, dem Tiber verwutsche ich alle. Jeden. Oh nein! Pass auf, pass auf! Why? Hast du Glück gehabt, dass du noch bei den Minions gestanden bist, sonst hätte er noch mal ein bisschen mehr Schaden gemacht. Ja. Mal, er muss jetzt nicht mehr raufkommen. Musst nicht mehr raufkommen. Es ist schon spät. Bringt nicht Ja, viel. und der Tower. Ja, vielleicht verwünscht er ihn ja noch. Ich glaube nicht, dass er einen Gen killt, der einen Sonnenfeuerumhang hat. Aber du hast auch gehört. Drecks-Cockblocker Minions. Gen fehlt. Du hast Red Buff? Ja, vom Das ist natürlich auch nicht schlecht. K6 bekommen, hat man einfach so gegeben. Ja, das ist nett, hä? Ja, mir hat er auch schon einen geschenkt. Ja. Er ist ein verdammt gütiger. Einen neuen Blues. Ah, du hast ihn noch. Ja, ich habe schon wieder einen. Ja, genau. Ich habe vom SWL geschenkt bekommen. Sie sind mega grosszügig. Sie sind verdammt grosszügig, ja. Schenken mir Reds und Blues und Kills und Towers und zwei Tower ist erst zur Hälfte eingerissen. K6 ist wieder da. Ja. Ja, ich hab gedacht, ich kann noch etwas machen, aber lieber nicht. Mhm. Und einer von der Botlane. Jinx ist SS. Das sind vier Botlane. Oh, wow! Oh! Nein, mit Pink. Okay, lieber mit Pinkford als mich. Quer durch gewesen, aber ja gut. Komm mal richtig Bot machen. Deffen könnt ihr oder soll ich auch runterkommen? Ah, 40 Nein, nein. Sekunden kommt der Drake. Die können uns Ich glaub, nicht, die wollen die den können uns Drake. nicht diven unten. Ja! Gen fehlt. Ah, ist wieder auf. Nein, ich komme gleich auch mal dort, aber das passt mir nicht, was die dort postet. Gen portet sich. Gen portet sich. Hast du ein Tuchli? Yep. Hey, wieso sind ihr alle tot? Wo sind denn wir K6, tot? K6. Aha, wir Nein, nicht flashen, nicht, nein. Weg, weg, weg. Ja, Dragon. Oh! K6 und Shen sind da gewesen. haben denn ihr postet? Was hast du gepostet? Nice! Ich war mit drei beschäftigt gewesen und hat den zweiten knapp verfehlt. Um den ist noch. Ja, mehr Damage kann ich halt nicht machen. Okay, nein, der ist nicht. Oh, Oh! oh, Nein. Ja. Planen, nimm Minions, ja. Ah, Nein, nicht. Oh! Überlebt! Yeah! Sag's doch, den hast. Mach ein bisschen hartnäckig. Gehen wir zum Drake. Mich hat gerade jemand auf Steam angeschrieben, aber ich kann jetzt nicht schauen. Bewundern wir mich ein wenig. Aha, holst du den Topfarm. Jetzt müssen wir einfach schauen, wenn wir Nein, Drake- Maha brauchen wir als Smiter. Ich habe weder einen Bart noch sonst irgendetwas. Ja, es ist gerade gewartet worden, wir müssen rausziehen. Wir können kämpfen. Unbedingt. Nee, ich mache! Runter! Rausreißen! Komm nicht grad. Achtung, Warte Jinx nur noch und daher. Thrash kommen. Nicht Schaut, da, dass andere der da. Draven einfach hinten kann stehen. Wunderbar. Kannst du hückeln? Ich hab keinen Hook ready, leider. Okay. Aber, ah, die hat geflasht! Okay, ist auch gut. Wir können schnell Bot-Tower machen, ich kann den schnell helfen, sonst. Ich habe den Typ gerade. Es sind alle Bot. Ja, Machen dir Bot Tower, Jetzt sehr wieder schön. Ah, nicht ich. Tippe. Ja komm, das bringt's nicht, Biele. Fast. Ja. Nein, Jinx Ult! Ja, hau mir ab bitte. Das kann ich verklauen. Nicht du! Ich nehme ihn noch. Ja, wir hätten schon lange retour sollen. Das war lustig gewesen. Ja, das stimmt. Nein, nein! Treffen den Bot Tower, los. Ja, kannst du noch ganz kurz bleiben? Es wird der Bot Tower getestet. Du musst den Warwick kaputt. Ja, Warwick bitte Bot Tower. Ja, das ist nicht gut. Nein, geh weg. Sonst nehmen wir Ja, gut, hau ab. Hätte doch retten sollen. Der Blue steht nachher wieder. Bot Tower ist weg für immer. Scheiss mir an, jetzt reiss ich die Mitte. Mach. Ja, jetzt ist schon gut. Jetzt ist too late. Hey, wer hat den Ezreal gefeedet mit einem Kill? Genau so. Komm schon, 13 Gold, komm schon. Oder 3. Wollen wir pushen oder wollen wir's? Wir können schon pushen eigentlich, wir sind stärker als ihre Botlane. Und wenn mehr von ihnen runterkommen, können wir einfach, kann der Rest einfach von uns pushen. Ja, wir haben den Drake ja wieder gemacht, hä? Ja. Hast du gesehen, wie ich noch schön einen mitgenommen habe zu meiner Passiv? Ah! Kehrt rumgezaubert. Wow, ich tun grosse Minen jetzt praktisch One-Hitten. Ja, schau, wie sie Angst haben. Ja, kommt! Schenk gut, schenk gut, schenk gut. Ui, Katschi. Tschüss, Katschi. Und noch! Renn weg! Achtung! Aha. Ja, da bin ich ein bisschen provoziert gehabt. Annie! Komm, Renn! renn da rein. Ah, der kommt nicht. Nein, hat Angst. Dear Annie! Der ist ein bisschen mad, hä? Ich weiss nicht, ob du ihn schon schaffst. Was Vielleicht. der wieder zu kleinen Mädchen sagt, das ist frech. Selbst wenn, ich will noch ein bisschen nerven, schau, er rennt eh davon. Dann nimmt der Grossmin. Ja, Jinx und Trash kommen jetzt noch gerade. Toplane pusht einfach durch. Jetzt müssen wir aber weg, oder der Rest fehlt all. Nein, wieso flashest du? Wenn er sich nicht verwünscht hat. Nicht. Nein, aber wenn jetzt alle kommen. Trash ist Bot. Jinx Komm ist mal, Botlane. Drake Ich in geh 2 mal Baron Minuten. geworden. Mir ist es langweilig. Ich will was töten. Hast du Sehr Red? schön gewesen, ey. Gopf, David, jetzt geht bei Top Tower weg. Ich geh jetzt in den Dschungel, Achtung, steh da irgendwo. Ja, ich bin auch da. Man auch. Machen wir Party. Party im Busch. Nein, wieso läuft der weg? Slowen, slowen! Ah, du kannst ihn nicht slowen. Ja, oh, Töten einfach! Achtung, die kommt Jinx und Ja, der hast gesehen. Trash zu dir. Ich komme auch. Also gerade wieder ein Ja, jö, was hätte das sollen ein Ulti sein? Schau mal, die hat mich gerade mal gekratzt. Nein! Komm, geht da retour, das bringt nicht viel, was wir da stehen. Wieso, das ist lustig? Nein. Nein, komm, wir gehen retour, möchte ich vielleicht auch Hast du anders noch? Krach. Ja, Ab Mitte ist auch schon durch. Dann gehen wir jetzt sogar Pot durch, Pot durch. Wo ist denn der hin? Keine Ahnung, ist wahrscheinlich irgendwo durchgeflasht. Oder. Nein, da drin kann er auch nicht sein. Ezreal, Ezreal, mein Ezreal! Was? Was ist das? Ah, nicht schlecht. Oh. Wir schaffen es noch einen Moment ohne mich, Oh, mir gell? schiesst der Jinx auf mir. Stirb! Lol. Schnell backbursten. Nein! Tötet ihn, er hat mich getötet. Jetzt, the greed is real. Ah, wir können Mitte pushen. Ja, komm. Hey, den. Du schaffst das schon, Nein. und sonst ist auch egal. Jetzt jumpt er wieder davon. Komm schon! Garen, Garen, Garen. Yeah! Okay, ist eh null. Oh nein, ich, Achtung, Flash von hinten. Oh. Ich will mal so einen Jinx Oh. fressen und das nicht wundern, wenn es schlecht ist. Ah, Kommst du davon? Das hat noch mal eine dritte gezogen, hä? Oh, nice. Oh! Oh! Nein, doch, kein gestorben. Ein bisschen Trouble, ich bin unterwegs. Yeah! Wow! I say Noch 7 Sekunden und meine Ulti kommt runter. So, ich geh mal retour. Ich hab jetzt 3000 Schau, wie es wegfredet vor ihm, ey. Und jetzt töten den und Aber den. Annie will doch nur spielen. Der Dragon ist ab. Oh. Na. Hol mir den Drake, bitte. Nein, hol mir den Drake, hol mir den Drake. Er kommt gerade auf dich los. Wieso rennen alle von mir weg? Ich finde das voll nicht lässig. Bleib da und stirb. Haha. Der K6 kann nichts mehr machen. Der arme Tropf kommt rein und stirbt. Jinx, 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 Jinx. Könnte der Gaylord Garen auch noch etwas machen? Nice, Wenn Glück es gehabt. den jetzt bekommen hätte, Ja, dann kannst du nur noch ein und Das ist Du hat nicht wollen und dann ist sie nachgelaufen und dann ist sie gestorben. Dafür haben wir Gar nicht! Mann, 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 bin ich Und dann geht der Huckenschein hinten rein. Oh! Gaylord Garen! Einer stirbt, ist mir egal wer. Der scheiß Sonnenfeuerumhang macht eben auch Ultra Damage. Ja, das ist ja so. Soll ich mir kaufen? Ich will Assist! Ja! Die Ulti ist nicht normal. Die ist crazy. Top Lane. Ja, bin schon unterwegs. Oh. Also der hat jetzt schon können stellen. Yep, finde das auch. So, Ist der Red mal up? retour. Ich habe schon wieder 1000, zwar schon wieder 2000. Ich auch. Jetzt nur schnell da vorne gelaufen und habe schon wieder 500 Gold mehr. Achtung! Oh, schau, wie es mich jagt. Es wäre jetzt so gut. Oh nein! Soll ich sie jagen? Scheuchen sie die um, jetzt komme ich sie scheuchen. Ich treibe auch nicht mit, ey. Schlimmer als ich. Aber nicht allein wieder reinjumpen in vier Leute, Oh, gell? jetzt gehe ich scheuchen. Okay. Ja, aber der könnte auch treffen das nächste Mal. Jinx ist so low, was macht sie noch dort? Hey? Gib mir einen Assist! Irgendein Angst da. Oh was, ich bin ja schon da! Hast gar nicht gemerkt, Alter. Ja, jetzt kommen wir mit ihrer Stunde. Stehen auf Laterne! Er ist ins Jenseits geflogen. Ja. Auch, ich habe Power im Zug. Ja komm, lass mal die Ruhe. 5 Assists, ja. Wo gehen wir ran? Willst du weiter pushen? Nein, ich hab keine Mana mehr und weiß nicht. Am besten. Hey, ich lebe noch. Hui! Nice. Ja, am besten raus. Wir sind nur noch zu dritt und ich habe keine Ulti, ausser der Garen. Gaylord Garen. Hat wieder Ulti. Soll ich als Rückendeckung da bleiben? Sollen wir ihn packen? Ich packe. Nicht auf den Tank. Ich weg ist weg. Keine Angst. Oh, ja. Ja, weg ist weg. Genau! Oh! Mein Kuh hat nicht mehr wollen. Das ist eben weg ist weg. Ah ja. Es ist Party on! Der Garen einfach nur geschaut. Wehe, du kommst lebendig zurück und töte dich. Stirb gefälligst im Krieg. Teamplay. Wie Hey, ein Garen. Ulti noch hat. Mach ein Base zurück, Garen, darfst nicht heimkommen. Stirb gefälligst, bring Und sie jetzt um. eine KZ Ulti, wenn er ankommt. Los! Yeah, nein! Ich habe die Ulti nicht mehr, das ist das Problem. Aha, bei uns zeigt es an. Fahren an, Garen! Ja! Aber hast du gesehen, wie weit aber das sie sich gebracht haben? Flutschen da Huren durch die Ich Gegend. habe leider 20 Sekunden bis zu meiner Ulti, sonst hätten sie sowas von gehabt. Schau! Hast du gesehen? Die Hündli haben wieder angegriffen, weil der Ezreal auf die Hündli los ist. 10 Sekunden, das lange wir leider nicht. Drake ja 1,30. Oder wollen wir Baron probieren? Ah, würde ich noch nicht. Ich nehme nur den Red mit, nachher Baron. Hä? Darf ich den Red? Ja, komm. Wenn wir sie nicht einfach tot machen. Machen wir auch. Du, da Ja, fliegt aber ein mit Ulti. Baron tot machen ist besser. Ja, aber tot machen. Ich bin schon unterwegs zum tot machen. Oh. Ich gang wieder. Ich komme, Jürg. Okay, tot machen. Ich habe meine Ulti sonst. Oh! Ich habe mich so einem Penner. Achtung, Shenna von der Seite her. Komm weg, bring's nicht, Jürg. Du bist zu slow. Ja, ist lustig. Es sind vier von uns da. Ah, fünf. Sind alle da. Dann. Komm da nicht. Und halt du. Einfach mal schnell. Komm. GG. Oh. Cooles Spiel gewesen. Wir haben es auch nicht gerne, wenn man mit uns spielt. Easy Noob.